Ja, hallo, herzlich willkommen heute auf meinem Kanal. Heute wollen wir uns was angucken. Zwar was ganz Praktisches für den Haushalt. Zwar jetzt Winter, da brauchen wir es immer schön warm. Und da habe ich für eine kleine Geschichte für Übergangszeit. Da funktionieren manchmal nicht die Heizungen oder man hat vielleicht in Räumlichkeiten, wo es ein bisschen kalt ist, hat man keine Heizung drin. Da habe ich ja was Lustiges bestellt. Gucken wir uns mal an, was das alles ist. So, den Karton habe ich schon mal so weit aufgemacht. Gucken wir das Teil entgegen. Kleine Salzkörperchen. Sieht nicht schlecht aus. Und ich habe hier eine Bedienungsanleitung dazu. Schön perfekten Englisch. Und sind wir den durchlesen, klar, muss ich die ganzen Spannungen muss ich beachten. Hier habe ich noch meine Schnellstartanleitung. Ich habe einen EU-Stecker drin, ist auch wichtig hier. Das habe ich hier für Leistung 450 Watt. Und die kann man hier direkt in die Steckdose stecken. Hier schaltet man ihn ein. Hier nochmal Warnhinweise. Ja, und dann theoretisch kann man hier die Geschwindigkeit einstellen. Hier die Zeit, wie lange vielleicht gehen soll. Hier oben habe ich ein Display drauf. Und hier wird alles nochmal schön erklärt. Steckt noch einfach rein. Auf der Seite schalte ich ihn an. Und das machen wir gleich mal. Ich in eine Steckdose rein. So, soll so ein bisschen im Vorraum installiert werden bei uns hier. Und stecken wir einfach mal hier rein. Schalten ein. Und schon fängt er an zu blasen hier. Und es macht schön warm. Hier stelle ich die Temperatur ein. Plus minus machen Sie mal 20 Grad. So, dann habe ich hier zwei Auswahlmöglichkeiten. Entweder High Speed oder Low. Ich mache so ein bisschen Low. Geht der Ventilator in einer kleineren Drehzahl. So, hier kann ich noch einstellen, wie lang der gehen soll. So, Timer kann ich noch einstellen, wie viele Stunden er laufen soll. Bis 12 Stunden. Hier 0 Stunden, 1 Stunde. Hier ist es ausgegangen, weil er hier die Temperatur erreicht hat. 22 Grad, wenn es kälter wird, geht er wieder an. Und aus Sicherheitsgründen geht er nach 12 Stunden sowieso aus. Steht. Ja, cooles Teil. Mal schauen, ob es seinen Zweck erfüllt, aber ich denke schon. Ich habe bis jetzt sehr gute Bewertung beim Bandcode. Und ja, lasse ich einfach mal dran und wenn wir schönes, warmes Flirschen dann haben. Ciao, bis dann.